Schöne guten Abend zu einer neuen Emission von Jeunesse TV. Lo, wo die Freie angefangen hat, ob man es im Kalender, haben wir uns auch nicht rausgetraut. Wir begrüßen euch heute aus dem Lavals Park von Esch. An Esch ist auch recht Stichwort für den ersten Programmteil. Wir gucken nämlich zurück auf den Escher Derby zwischen der Jeunesse und der Fohle. Als ein Ex-Brauer brauchen wir die Jeunesse-Fans nicht vorzustellen. Matten an den passionierten Diskussionen den zukünftigen Jeunesse-Trainer Carlo Weiss war den Escher Derby-Version 2015 früher nicht der schlechteste Rennen, bei weitem nicht, wie du behaupten. Wo viel mehr Schlechtpartien zwischen den Grenzen an denen vom Emil-Meyrich-Stadion gesehen, wie die Match heute Mittag für gut 1500 Leute. Früher wird das wenig gewesen, in aktuellen Zeiten sind das relativ viel. Das Vorlassegement 1-0 behauptet, dürfen als glücklich empfangen, doppel, sogar dreifach glücklich. Weil der Goal, den Dalivedove noch knapp 55 Minuten geschossen hat, war der allererste kadrierten Schuss von der Fohle. Die Ersthaltend war Jeunesse ganz klar die bessere Equipe. Sie hat sogar direkt nach der Pause eine Chance, für auf 1-0 zu setzen, sodass der Goal vom Dalivedove schon wirklich ein kleiner Donnerschlag war. Und das umso mehr, weil entstanden ist aus einem Freistoß, der für Reisbegriffe kein war, die Intervention von Todorovic am Mittelfeld war eiser Meinung noch nicht irregulär. Es hilft, der Ball kam und Dalivedove, der bekannt ist für seinen Weitschuss, schien sogar, wie wenn sein Schuss leicht aufgefälscht gewesen. Jedenfalls hat Marc Oberweis den ganzen Saison exzellent Matcher am Jeunesse gespielt hat. Der Ball wahrscheinlich zu spät gesehen. Jedenfalls hat der Flatterschuss nicht blockiert gekriegt und war dann 0-1. Bis dahin hat nicht eine enge Equipe Football gespielt, das war Jeunesse. Erstaunlich gut gestaltet. Ob schon, dass den Hoffmann und der Zentralverteidigung wegen Skript ausgefallen ist, haben die Escher exzellent manövriert. An der Verteidigung standen sie sicher, mit einem Kim Kinzinger auf der rechten Seite, den überragend gespielt hat, mit einer Zentralachse, wo nicht ein Todorovic nie auf dem Portier gespielt hat, mit dem Dragovic, und ich ging mengen, das war eine ganz flotte Decision von der Anteils, weil der Dragovic hat sich erbig ganz gut gemacht, an den Todorovic am defensiven Mittelfeld hat eng onmass Aktionen lanciert, wo mat sehrem Kombinationsfootball Vorlassverteidigung aus den Nägen Kurve gouf. Dat war schon an der ersten Minute so, wo nur enger Aktion Sitko Ibrahimovic Korral den him mat der Fangerspitze Druckkommers de Vorlass Goalkeeper den übrigens de beste Mann für seine Equipe war, andere falls Fola net mat engem 0-0 an Pausgange wie, weil an der 20. Minute huet den him zweimal interveniert, wie nur engem Fehler vom Skrilch am Mittelfeld de Melis den Soares serviert huet, dem sein Schoss aus vom Goalkeeper aufgewehrt ging, an du noch nach der Kapal vom Ibrahimovic. Das war eine Zeit, wo 5 Sekunden 2 reelle Goalchancen für Jeunesse. Das war die dritte am Ganzen, sie nicht genutzt gehen, an das wird Jeunesse Herr Nodaier bezahlt. Nach der Pause kommt Fola besser ans Spiel, besonders nachdem den Dalivedove sein Goal geschossen hat. Wir noch nicht andere Occasionen für die Rot-Weiß, aber auch Jeunesse hat 2 Gelegenheiten direkt nach der Pause durch die Melis, nachdem den Korral, den übrigens exzellent auf der ersten Seite gespielt wird, an der sein direkter Gegner, der Kirsch, unter Rand von einer gielroter Karte getrieben wird, ein gielrot, die nicht so eine Riesenarbeiter wie Herr Sales, damit ich wahrscheinlich gehen als. Dem Choral sei Centre en Retrait, hat der Melis direkt abgeholt, den Himmel war auf der Platz, so wie ein Ochto war an der 70. Minute, wie den Deida geflankt wird, an der Melis nach ein Kehr konnte abholen. Egal wie, das Publikum war mit auf der Grenze zufrieden mit dem Spektakel, der Geburt ging, was nicht immer so wie in unserem Championat, geben mehr
Publikumsschulden zu notieren sind, wie das momentan der Fall ist. Und dann haben wir uns auch mal auf einen ganz anderen Terrain getraut. Einen anderen wie der Fußball, an die Küche nämlich. Der Sternekoch Renato Favaro hat für uns ein ganz spezielles Jeunesse-Menü gekocht, an den hat geschmeckt. Guckt mal dran. Donc l'idée de faire un menu de la jeunesse d'Esch, donc c'était il y a bien 3 ans, quand il y avait une soirée donc, de la jeunesse d'Esch, et on a dit tiens, on pourrait faire un menu en noir et blanc. Quoique en cuisine, noir et blanc, c'est difficile, hein, mais on est quand même arrivé. Et c'était surtout l'histoire du président, Jean, qui a dit tiens, on fait toujours beaucoup pour les hommes, hein, parce que bon, c'est vrai qu'une grosse pourcentage, c'est les hommes qui vont voir le match et tout ça. Et qu'est-ce qu'on pourrait faire pour leurs épouses? On a dit tiens, on va faire une recette qu'on va passer donc pour qu'ils ont aussi quelque chose qui va avoir avec la jeunesse. Et tout est parti de là. On a fait un risotto blanc, donc, avec du calamar à l'encre de sèche, donc que c'est noir. Voilà. On va prendre une assiette. Voilà, donc vous avez vu, on a déposé. On va faire un petit trou à l'intérieur et on va déposer voilà, on va déposer les calamars, un tout petit peu de ciboulette pour donner de la couleur. Voilà. Et la recette donc du risotto calamar à l'encre de sèche. Bonne dégustation. Alors maintenant donc la deuxième recette, taglierini ou fettuccine, donc à l'encre de sèche avec une crevette sauce crémée à la ciboulette. Voilà, donc nous on a déjà cuit les fettuccine dans l'eau bouillante. On a simplement mis un filet d'huile d'olive et fleur de sel. Voilà, on va mettre donc une louche de cette sauce aux crevettes roses et on va faire un jolini et voilà, et on peut le finir, vu que c'est la saison, avec une asperge. Voilà, et donc ça c'est fettuccine à l'encre de sèche avec une sauce crevette rose et crémée ciboulette. On peut le mouiller avec un verre de vin blanc ou encore mieux avec un crémant. Für die Initiative von der Jeunesse für einmal schwarz-weiß Diensten zu machen, mit einem ganz bekannten Koch für Lützeburg. Also schon die Initiative war ganz gut. Ich war ein bisschen mal skeptisch, als ich hingekommen mit dem Menü, wo ich muss so super und allem schwarz-weiß Farben von der Jeunesse. Also ich kann immer so, das Menü war ganz gut und ich bin ganz zufrieden, dass ich hingekommen bin. Es hat mir ganz gut geschmeckt. Ich muss sagen, ich war ein bisschen skeptisch, das Schwarz, da, wie das ausgesehen hat, war ganz gut. Und ich freue mich auf den Dessert. Ja, also wunderbar hat es geschmeckt, hat sich ein Mensch schön angesehen. Nicht nur lang da, dann waren die Fenders, schwarz-weiß, das ist immer gut, und das Menü kann ich so machen, das ist ideal. Dann haben wir noch ein Flot Cäsar für uns, dem noch weiter ausgeht. Da können wir dann noch als Louf schwarz-weiße Menü mal auf der Jeunesse kochen. Das gingen wir mir schon dann noch bieten. Wenn die Regelo für das Menü interessiert, da guckt auf der Jeunesse Internetseite ran www.jeunesse-esch.lu. Da findet ihr das Rezept. Viel Spaß beim Nachkochen. Zu einem ganz anderen Thema an unserem Arbittejack, der Franco Marglino schwätzt uns über den Hans. Guten Zuschauer vom Jeunesse TV. An der Serie über die Regeln schwätzt man novent über den Hans. Ein Fußball, wo ihr seht, wir spielen Fußball, wir spielen nicht mit der Hand. Beim Handspiel leidet 4, wenn ein Spieler den Ball mit der Hand oder mit mehr absichtlich spielt. Man bittet beim Handspiel 3 Sachen zu beachten. Erstens mal die Bewegung von der Hand zum Ball.
Entfernung zwischen Gegner an den Ball an die natürliche Position von der Hand. Mit da immer besser op Videoszenen. Da se ich dat Szenen immer wie Spieler am Strofraum ugeschoss gëtt und den Arm, net den Arm uleiien, dass als kurzer Distanz gëtte getraff an das kein Handspiel. Der nächste Szenen immer in non-sportlich Handspiel. Der Spieler lenkt den Ball mat der Hand an den Goal, das heißt, die Hand geht klar zum Ball. Das unsportlich behöllen gëtt man enger geler Kert belohnt. Das nächste 10 immer eng ganz unnatürliche Haltung von der Hand. Die Hand geht an Lot, das unnatürliche Haltung, gerät den Ball, nölt dem anderen dem Gegner den Ball vom Kap praktisch wäsch. Das schwerste Gesicht in der Bitter, aber muss gepafft gehen an den 11 Metern im Fall. Und im letzten Video für Haut gesehen wir auch, wie wichtig Teamwork bei Bitter ist, zwischen Bitter und Assistent. Hei grob de Goalkeeper sech aushalb vom Strofraum de Ball mat der Hand, den Assistent huet opgepasst, weil se direkt dun der bitter peift, ass en Freistos 4 hinter. Goalkeep derf aushalb dem Strofraum natierlech net mat de Ball mat der Hand huen. An der Hoffnung, dat ma heimer der Tanspiel bësse mir klar gemet hunn, fi jiet verreen, so méch Ädi an mé gesinn ass an der nächster Sendung. Un style, une signature. En matière de haute gastronomie italienne au Luxembourg, c'est Renato Favaro, dans son restaurant du même nom à Esch-sur-Alzette. C'est en janvier 1990 que débute la carrière luxembourgeoise du jeune Renato. Il a choisi une grande maison de maître afin d'y distiller son art. Depuis, il fait les beaux jours de la gastronomie luxembourgeoise en la colorant de ses notes généreuses. Après 25 ans d'exploration, toujours autant de passion. Le plaisir est intact, tant pour les clients que pour Renato, qui ne compte pas pour autant s'arrêter en si bon chemin. Fondation Follero Lützeburg gëtt seit 1966. Wir sind an 9 afrikanische Länder aktiv, a wir hunn 2015 35 Projekte an diesen Ländern. Wir setzen uns meistens an viel für das Gesundheitswesen an den Ländern, also für die Verbesserung von der Gesundheit von den Frauen, auch von den Kanner, und auch für die Kannerrechte an Strassenkanner an den afrikanischen Ländern, wo wir sind. Für die Kannerprojekte, die wir haben, das sind nicht am Ganzen, für die zu unterstützen, organisieren wir regelmäßig Events an. Zum Beispiel das Jahr machen wir The Rock Against Exclusion, das ist ein Charity-Konzert, wo den ganzen Erlös und Kannerprojekten von der FFL fließen wird, an den von Sponsoren unterstützt wird. Wenn die Leute draußen ein Kannerprojekt von der FFL mit unterstützen, können die das gerne machen, indem sie ihren Ticket oder Ruhe mehr kauft. Und die Tickets kriegt ihr auf www.rokal.lu. Und das Jahr haben wir die Chance, für den Isaac Roosevelt dabei zu haben, der letztes Jahr auch schon dabei war und den bei The Voice of Germany mitgesungen hat, den zu Lützeburg relativ gut bekannt ist. Und die zweite Akt ist Le Frères de la Vega, das ist eine französische Gruppe. Das ist ein Duo, den auch bei The Voice France mitgemacht hat. Und die das Jahr für die zweite Kehr dann zu Lützeburg sind, auf ihre Reise dann mit Isaac Roosevelt und mit der Equipe von der FFL den Abend animieren und für Stimmung sorgen, für die Kanner in Westafrika können besser zu helfen. Wie ihr wisst, bringen wir regelmäßig Aufstände. Interviewen Mathespieler von der ersten Equipe, haut es Goalkeeper, a Kapitän Marc Oberweis, Rede an Antwort zu stellen. Wolltest du eigentlich vom kleinen Mund an der Goal oder hast du früher auch am Feld gespielt? Nee, ich war am Anfang immer Goalkeeper. Und das hat angefangen mit 4 Jahren, wo ich mit meinem Papa auf dem Training gegangen bin. Und ich von kleinen Mund an der Goal gegangen. Und damals haben die Spieler von der ersten Equipe sich immer Vorräte rausgemacht, für mich an der Bulli zu geheilen. Dass meine Eltern etwas zu waschen hatten. Und so ist es dann gekommen, dass ich immer an der Goal gegangen bin. Und ich hatte auch nie den Biss, am Feld zu spielen. Was stellt der Club dafür durch? Hat das am Anfang so, wenn den halt zu Lützeburg groß geht an dem Fußball daheim ist, dann ist Jeunesse eine Institution. Jeunesse ist der Verein mit der größten Tradition, das ist der Verein mit dem besten Palmarès. Und das ist am Anfang so, dass ihn von kleinen Mund am Anfang immer
seht Jeunesse als der größte Verein halt zu Lützeburg sind an der Generation groß gehen und dafür war für mich immer ein Dram können für Jeunesse zu spielen auch von ich zu Diedling am Anfang groß gesehen war der von direkter Konkurrent als aber Jeunesse immer so gewissen Mythos gewesen wo ich mal gesagt habe, okay wenn ich Kaffee Jeunesse spielen dann will ich das machen und ich meine auch haut das Jeunesse nach am Stadion auch mat den Leider mat dem ganze Liewen, dat de Club verbënnt etwas Spezielles. Auch von Resultat am Moment net so wie viel all Jeunesse sich dat firstellen, méi de Verein huet etwas ganz Spezielles zu Lützeburg. Dat bringt mich auch direkt zu ménger nächster froh. De Saison hier leider bis Loner net so gut gelaf. Wo hast du vielleicht eng Erklärung dafür? Erklärung das schwer Erklärung zu finden mit sicherlich verschiedene Gründe, die dazu feiern, dass das Saison nicht so gut gelebt. Ich meine Mühe auch einfach das Jahr nicht die Equipe, die kann ganz über Match spielen. Wir sind eine junge Equipe, ich meine mit der zweite geringste Moyenne vom Altersdurchschnitt. Und das ist natürlich nicht evident, mit einer jungen Equipe über direkt Match zu spielen. Der Weg, den der Verein angeschlossen hat, dass man sich die Richtung, dass man probieren Junker aus dem eigenen Novus herabzuzählen, aber das braucht Zeit. Und die gewissen Unkonstanz, die man haben, das ist, dass man gegen gute Equipen gut spielen kann, gegen Männer gute Equipen, aber auch gerade so schlecht spielen, als ein bisschen darüber zurückzuführen, dass ein junger Spieler am Anfang nicht konstant ein ganzes Saison beim Niveau spielen kann. Das ist nicht immer Leistungsschwankungen. Und das ist das, was man gesehen hat. Wie mir aber ganz viele Junker haben, als das man sich etwas fertig an den Resultaten zurückspielt. Du warst an der Kurze noch Pap von einem kleinen Jungen, de Mats. Welche Erinnerungen hat das dafür dich mitgebracht? Ja, das ist richtig. Bei Erinnerungen, wie gesagt, das Mond all, das ist sicherlich das ein bisschen ein Unterschied von den Oves heim könnt, auch später im Training. Und war mir nicht so gut, oder hat einen Tag gehabt, wo ein bisschen stressig war, oder wo die Sachen mal nicht so gelaufen sind, wie ich das will. Da guckt in dem Klängen an den und dann da lacht ihn und dann alles vergisst und genau selber ist auch nur der Matcher. Es sind also wenn wir verlieren oder nicht gut spielen, dann hört ich mir das relativ zu Herzen und da sind ich auch relativ lang ranzig. Und ich meine Frau also doch meine Frau ist auch zufrieden, dass ich da hinkomme und die Klänge gesehen und dann also ich will nicht so alles an, das zweitrangig. Ich vergesse die Schlachtzeiten nicht mehr, dass er einfach relativiert, dann einfach das Ganze. Und die Frau hat diese Stunde nie abgerichtet, dass zu viel am Fußball immer in der Weh warst. Ich meine, ich ging leer und ich ging so, dass ich immer von Fried und Blut sprangen, weil sie war eine ganze Partie Kontranten, die dabei sind. Wir können dann Vakanz gehen während dem ganzen Jahr, weil wir Fußball haben. Ich meine, oben sind ich nie daheim. All die Sachen sind natürlich nicht evident. Und das ist das, was viele Leute immer vergessen. Die sagen, ja, Fußballspieler zu Lützburg, die kriegen Geld für nicht viel zu machen. Aber das ist ganz klar nicht der Fall. Ich meine, wie ich arbeite den ganzen Tag 10 Stunden, dann gehe ich um 6 Uhr, gucke ich Stadt Schei, dass ich mal Dauerbrechen für mal Zeit im Training zu sehen. Und da sind ich um 9, halb 10 sind ich da recht daheim. Das heißt, erstens ist das nicht ganz viel Privatleben. Zweitens geht in der Vakanz, wenn ich will. Muss ich am Anfang alles Privatleben zurücksetzen und das hat viele Leute vergessen. Und dann hatte man just noch 2 Fragen, die man von den Zuschauern geschickt kriegen. Du warst ein passionierter Golfspieler. Was ist dann dein Handicap? Ich bin ein passionierter Golfspieler, aber ich hatte in letzter Zeit nicht ganz viel Zeit für zu gehen, weil, wie ich feststelle, mit Beruf, Fußball an einem Kant, da muss ich irgendwo ein bisschen Aufstriche machen und das im Moment leider der Golf. Voll ich einfach noch probieren, Heinz da einen kleinen Rund anzubauen. Mein Handicap ist, muss ich überlegen, das 11,3. 11,4, irgendwie selbst in der Richtung. Und die andere Frage war danach, was muss Jeunesse ändern, dass die nächste Saison kann den Champion gespielt gehen? Das ist natürlich nicht evident. Wir von enger Saison auf die andere zu sagen, okay, bon, das Jahr sind wir so 4-5 gehen und nächstes Jahr gehen wir Champion. Und da muss schon relativ viel passen. Ich meine, das ist ein ganz wichtiges Personal, den Trainer wird sein, den natürlich dann auch sein Rekrutment machen.
Und ich meine, wir brauchen wirklich ein bisschen eine neue Wand. Wir brauchen, ich denke mal so, 4, 5 neue Spieler, die eine gewisse Erfahrung bringen, die auch eine gewisse Qualität mal bringen. Und wenn die das Gerüst, was wir haben, können verstärken, dann ist eine interessante Rolle dran, ob das durchgeht für den Champion. Weiß ich nicht, ich gehe mal wünschen. Aber das muss ich ja nur für dich herausstellen. Mir alle gute wissen, wie wichtig es ist, bei kleinen Blessuren an dem Fußballsterrain direkt können zu helfen. Nicht immer, als aber Kine oder Doktor do. 2 Franzosen haben sich wenigstens Gedanken gemacht, wie ihnen sich selber kann sehr helfen. Mir guckt selber. Au travers de la recrudescence des accidents sportifs, aussi bien sur le plan amateur que professionnel, on s'est engagé sur une formation adaptée complètement au secourisme sportif. Donc aujourd'hui, on développe au travers des clubs de sport et essentiellement du foot, toutes les actions de prévention des risques liés à l'accident sportif, aussi bien sur l'accompagnement, la formation et aussi tout ce qui peut avoir attrait à l'existence des moyens techniques, organisationnels, sur le plan du matériel aussi, pour accompagner au mieux les sportifs au cas de blessures ou autres malaises cardiaques comme on pourrait le supposer. Oui, à la demande des clubs, et c'est aussi une attente au niveau des présidents, des accompagnateurs et surtout des sportifs, que nous avons monté un dossier, comme le disait Sylvain, pour apporter vraiment les premiers gestes, des premiers secours, pour que les gens qui font un sport pratiquent le sport avec plaisir. Non pas pour se blesser, mais malheureusement ça arrive. Donc tout notre programme est basé sur garder l'intégrité physique et morale des sportifs afin de pouvoir continuer et profiter pleinement de leur activité sportive. Voilà, alors nous aussi on a une expérience de formation depuis des dizaines d'années, carrément sur le plan pédagogique. Donc on a une équipe de formateurs agrémentés, on est nous-mêmes agrémentés concernant tout type de formation, en l'occurrence celle adaptée au sport. Voilà, bon, et puis par expérience personnelle, on a aussi pratiqué du sport et puis au travers de petites blessures aujourd'hui qui nous ont endommagés, on a dit pourquoi aujourd'hui, comme disait André, ne pas préserver au maximum la santé des sportifs, aussi bien des amateurs que des professionnels. Donc notre formation sert vraiment à apporter, et pour finaliser, à apporter vraiment au club une certaine garantie également pour leurs sportifs. Quand on vient jouer, on part et on s'est fait plaisir. En plus de ça, au terme d'aura pour le club, ça apporte aussi une notoriété de savoir que parmi l'encadrement de sportifs et les cadres sportifs, les gens sont à même de pouvoir apporter des gestes à tous les sportifs qui veulent pratiquer dans leur club. D'où encore une fois une notoriété qui n'est pas moindre pour le club. Tout à fait. Et puis alors je vous dirais qu'une seule chose pour terminer, rejoignez-nous dans l'équipe A3S, ce sont vraiment sauveteurs secouristes sportifs. Und da kommen wir auch schon bei den Quiz. Die erinnert dich? Der Fabio Tonini hat probiert, gegen den Marc Oberweis einen 11 Meter Rand zu schießen. Und ob den gegangen ist, gucken wir mal direkt. Den Fabio Tonini, sein Ball, ist also gegangen, an dem noch verlosen wir ein DVD und all denen, die mit Jage SMS tun. Die Gewinnerin ist Christine Schuler. Diese Monat probiert dann der Sanel Ibrahimovic sein Glück. Der kennt der Rolle. Mengt dem Sanel sein Ball geht ran, da schickt ein SMS mit Ja. Mengt aber, es gibt kein Goal, da schickt ein SMS mit Nee ran. Telefonsnummer ist noch immer dieselbe, 621 494 464. Bonne Chance, ihr alle Gute. E grosse Suse huet noch d'Aktiun vum Crowdfunding, wo Genesio bekannt le Sue sammelt fir d' Strof vun der FIFA ze bezuelen. Op dieser Platz will mat run erinnern, dats tucht all dee Leiit déi Montan ab 100 € iwwerweisen en grös Tombola stattfind. Als echte Preis gëtt e Weekend ze gewannen mat engem Besuch vun engem Bundesligamatch, do der nieft gëtt nach eng sellechen Äner Preiser ze gewannen. Wann och Dir noch wët beim Crowdfunding mat machen, Kontusnummer bei der Spurkees ass den LU 2
86 0019 45 55 17 05 5000. Schreibt als Motion, wann es lieft Crowdfunding dabei. Personalmäßig schwitze ich dann auch etwas bei der Escher Jeunesse gedoen. Moment von der Saison verlässt den Trainer Dan Theis bekanntlich Jeunesse, wie sein Successeur gött, als bis dato noch nicht bekannt. Den Goalkeeper Frank de Was Sängerseits bleibt für weiter 2 Jahre bei den Schwarz-Weißen. Und da geht doch schon den ersten neuen Spieler zu präsentieren, den Ascher Zardarian. Hier war U21 Spieler bei der armenischen Nationalequipe, hat unter anderem an Deutschland, Frankreich und eben an Armenien gespielt und als am Mittelfeld daheim. Hier hat für 2 Jahre bei der Jeunesse unterschrieben. Wir wünschen ihm bonne Chance auf der Grenze. Ganz besonders geehrt wird Jeunesse, dass die letzte Sportlerin vom Jahr, Karateka Jenny Warling, vor kurzem beim Match gegen Niederkur den Ausstoß gemäht hat. Wir wünschen dem Jenny von dieser Platz aus noch ganz viel sportlich Succès und hoffen, es vielleicht geschwinder ein Kehr auf der Escher Grenze zu sehen. An dem Zusammenhang sie daran erinnert, dass die Saison so löser benennen geht. Es bleiben noch schon 2 Heimmatcher zu spielen. Den 1. Mai Feiertag auf einem Freitag spielt Jeunesse daheim gegen Volz. Dieser Match geht 5 Uhr angepasst. Der 17. Mai könnt ihr nach Mondorf auf Besuch. Dafür drun invitiert Jeunesse op den Jeunesse Stammtisch, Maindes, den 27. April ab 7 Uhr am Hotel Standin zu Fates. Für haut waret dat dann mir so merci für Nachgucken und hoffen, es hat euch gefallen. Bleibt gesund am Munter, a bis geschwind.